Ich komme aus einer Stadt, in der sich die Intellektuellen als letzte Rettung an jenen Strohhalm klammern, aus dem sie Cocktails schlürfen. Menschen kenne ich, Menschen. Menschen mit Gesichtern, mit Augen, das sind Gefängnisluken. Dahinter brüllt eine eingesperrte Eitelkeit alle Welt um Hilfe an. So ewige Vorzugsschüler irren durch die Gassen auf der Suche nach einem Klassenvorstand, dem sie das schlechte Benehmen der anderen denunzieren können. Schöne Stadt ist das, meine Stadt. Es ist ein unheiliges Wunder um dieses Wien. Überall tragen die Menschen einen Zirkus unter dem Herzen. Mit richtigen Seiltänzern, Königstiger, einem Reifenspringer, überall mein Zelt und tausende, tausende Fahnen. Im Frühjahr, da lernen sie ihre Kinder das ABC und sprechen von türkischem Honig. Sie machen Geschäfte mit der Sonne und tragen die Pelze ins Dorotheum. Und es stirbt einer, irgendeiner, den sie alle beneiden. Der Tod, sein Schutzheiliger, der Tod. Wien, das ist so ein Aphrodisiakum für Nekrophile. Und eines der schönsten Wiener Lieder, eines der Lieder, die ich am liebsten singe, handelt vom Tod. Wann ich einmal stirb, müssen nicht Fiaker tragen und dabei zieht ein Schlamm, weil ich das lieb. Ja, ich war meiner Seele, euer Geh mal, Burschen, die Madern von Wehren, Wehren, Wehren umeinander flehren und Wehren dann ohne Rehren. Schau, er ist dahin. Und er wohnt.